Einen wunderschönen guten Abend, meine Damen und Herren hier im Saal, im Kloster Weingarten, bei der Akademie der Diözese Rottenburg. Und einen wunderschönen guten Abend auch an die vielen Gäste, von denen ich weiß, dass sie uns an den Bildschirmen zuschauen und zuhören. Herzlich willkommen. Wir haben uns hier in der Akademie der Diözese zusammengefunden zu einer Tagung, die den Titel trägt Gemeinschaft baut Zukunft. Und Ausgangspunkt waren die Baupläne und das Projekt des Klosters Reute. Und bei der Gelegenheit ist uns aufgefallen, dass es zwei Schwestern gibt. Und deshalb wir fanden das so interessant, was diese zwei Schwestern zu erzählen haben, dass wir gesagt haben, jenseits der Tagung ist es wert, diese zwei Schwestern zu hören. Bevor ich aber mit dem Gespräch beginne, möchte ich noch etwas sagen. Es haben sich sehr viele Menschen angemeldet, die auch das Gespräch verfolgen wollen an den Laptops und den Computern. Wir können diese Gäste leider nicht praktisch zu Fragen zulassen. Das sind zu viel, das ist technisch sehr schwierig. Wer hier im Saal fragen möchte oder einfach etwas mehr wissen möchte oder nachhaken möchte, der kann das tun. Sie müssen ein Handzeichen geben. Wir haben hier eine technische Redaktion und die werden helfen und dann können wir das gerne machen. Es ist also offen. Und jetzt muss ich noch eine Kleinigkeit sagen. Bevor wir starten, möchten wir grüßen. Das ist ungewöhnlich, aber wir möchten grüßen die Schwestern des Klosters Reute. Eine Person hat sich angemeldet, aber die sitzen jetzt dort bei Public Viewing und schauen das gemeinsam vor der Großleinwand an, die sie aufgebaut haben. Also einen wunderschönen guten Abend an die Schwestern des Klosters Reute. Aber wir möchten auch noch woanders hin grüßen. Ich glaube, wir grüßen zuerst nach Boston. Nach Boston sowie nach New York, Suzhou, Shanghai und Dubai. Das sitzen ebenfalls Menschen an ihren Laptops und wollen hören, was diese Schwester zu erzählen hat. Und ich finde, das zeigt eigentlich wunderbar, was wir hier haben. Zwei Schwestern, zwei völlig unterschiedliche Lebensentwürfe, zwei unterschiedliche Berufungen und Berufe, die sich auch ausdrücken in unterschiedlicher Architektur möglicherweise. Fangen wir an hier mit Schwester Maria Hanna. Sie ist die Ältere. Sie ist die große Schwester sozusagen. Sie sind... Ich bin körperlich die kleinere, aber eigentlich die größere. Ist die große Schwester. Sie ist die große Schwester. Ja. Sie ist 5 Jahre älter als Professor Dr. Gisela Löhlein, aber zu ihr kommen wir nachher. Schwester Maria Hanna, Sie sind ja nicht als Maria Hanna auf die Welt gekommen, sondern mit einem anderen Namen auf die Welt gekommen. Also auf die Welt gekommen bin ich einfach als Kind. Okay. Aber ich habe natürlich einen Taufnamen, den mir meine Eltern gegeben haben und der ist anders als der Ordensname, den ich mir dann nicht ganz allein gewählt habe, aber den ich vorgeschlagen habe und den meine Generaloberin dann mir zugesprochen hat. Also mein Taufname ist Sigrid. Sigrid Löhlein. Sie sind in der Nähe von Pfädelbach auf die Welt gekommen? Oder auch falsch. Auch falsch. Macht einen ganz schlechten Eindruck, wenn alles falsch ist. Ja, vielleicht korrigieren. Mein Vater war damals als Ingenieur in Schweinfurt tätig und ich bin in der Kinderklinik Bad Werneck nebendran geboren, also eine Geburtsfränkin. Hört man aber nicht mehr viel davon, weil ich doch deutlich inkulturiert wurde ins Schwabenland. Okay, aber Sie sind als etwas kränklich beschrieben worden als kleines Kind und deshalb, Sie sind auch beschrieben worden als jemand, dem die Kindergarten, wie sagt man da, hat man da früher Tante gesagt, Kindergartenschwester sehr beeindruckt hat. Haben Sie da wirklich noch eine Erinnerung dran? Da habe ich eine gute Erinnerung dran. Das war eine Diakonisse. Also ich war bei einer Diakonisse im Kindergarten, die hieß Hanna.
Die Schwester Hanna war für mich eine prägende Gestalt, weil ich so viel krank war, hat die mich nämlich mal 6 Wochen mitgenommen in ihr Mutterhaus, da war ich damals 4 und durfte da in der Schweiz im Flüeli mich erholen und bin von dort auch von einer Krankheit in die nächste geschlittert, aber es hat mir nicht weiter geschadet. Ich bin dann doch wieder gestärkt heimgekommen. Hat das etwas mit Ihrem aktuellen Namen zu tun, weil Sie etwas so geprägt wurden durch Sie oder beeindruckt wurden? Meine erste Idee war tatsächlich, also es ist ja so, wenn man als Schwester oder als angehende Schwester sich überlegt, was soll mein Ordensname sein. Wir dürfen 3 Namen vorschlagen, die dann die Generaloberin sagt einem dann den zu, den sie für überzeugend hält. Also man hat ein Mitspracherecht bei der Namenswahl und man muss auch begründen, warum man den Namen nimmt. Also die erste Assoziation war tatsächlich die Kindergartenschwester, die ich da hatte. Aber ich habe das dann biblisch untermauert und bin jetzt sehr froh, dass die biblische Hannah, die Mutter des Samuel, meine Namenspatronin ist. Okay. Jetzt kommen wir mal kurz zu Ihrer Schwester, zur kleinen Schwester. Sie sind 5 Jahre jünger. Wie war es bei Ihnen? Sind Sie auch beeindruckt gewesen von einer Kindergärtnerin oder war es vielleicht eher der Papa, der Ingenieur oder war es die Mama oder wer war so die frühe prägende Person bei Ihnen? Ich glaube, ich war mehr das Papakind. Und zu der Zeit war der Vater ist in die Ziegelei von der Familie wieder eingetreten und mir hat die Kindergartentante gut gefallen, die habe die aber andauernd gewechselt. Im Nachhinein weiß ich auch wieso, weil die hat ein Kind bekommen und alles und dann habe die andauernd die Kindergartenschwestern gewechselt. Das hat mir nicht gefallen, bin ich heimgegangen und habe gesagt, ich gehe da nicht mehr hin. Und meine Mama hat gesagt, was willst du dann machen? Und habe gesagt, ich gehe mit dem Papa zur Arbeit. Und das habe ich dann 2 Jahre lang gemacht. Ich bin 2 Jahre lang mit meinem Vater jeden Tag in die Arbeit mitgegangen, meistens wahrscheinlich. Ich habe immer Kiese dabei gehabt. Ich habe viel, glaube ich, im Auto geschlafen. Er hat mich immer als Co-Pilot dann mitgenommen und ich habe viel auf dem Brennofen zugebracht, der in den 70er Jahren schon von der EU gefördert wurde, für Roboter gesteuert, aber der Roboter war nicht sonderlich intelligent. Deswegen haben sie alle mögliche Geschichte erzählt mir, damit ich ja nicht vor dem Roboter hingehe, weil sonst werde ich neigeschoben in den Brennofen. Und habe die Zeit auf dem Brennofen und hatte einen griechischen Arbeiter dazu geteilt, den Nikolaus, und der hat aufgepasst, dass mir nichts passiert. Und der hat mir dann auch immer den Teufel gezeigt. Okay. Und das war Feuer aufmachen und das Feuer schießt hoch von dem Brennofen. Das fand ich sehr spannend. Also Fegefeuer schon sehr früh eine Vorstellung, eine ganz konkrete Vorstellung. Es heißt über Sie jetzt wieder zu Ihnen, Schwester Maria Hanna, Musik war für Sie wichtig, Jugendarbeit war für Sie wichtig. Was haben Sie gemacht? Was macht man in so einem Ort oder wie sind Sie groß geworden? Also wir sind in Pfedelbach ich bin in Pfedelbach, Sie auch, groß geworden. Und ich war, also Pfedelbach im Hohenlohe-Kreis ist eine sehr evangelisch geprägte Gegend. Meine Freundinnen waren alle evangelisch und im Posaunenchor. Und da ich unbedingt auch ein Blechinstrument lernen wollte, habe ich das natürlich im evangelischen Posaunenchor gelernt. Und das hat mich ganz stark geprägt, weil das so, also es hat auch so ein Stück die Liebe zum Evangelium in mich hineingelegt, weil das eine Jugendarbeit war, die sehr verwoben war mit evangelischer Spiritualität. Okay. Waren Sie auch so fromm schon als junges Mädchen? Nee, aber ich bin mitgegangen zum Posaunenchor. Ich habe Trompete gespielt. Aber nicht so toll wie Sie. Sie sind wahrscheinlich in einem gut katholischen Elternhaus aufgewachsen, nehme ich mal an. War das wichtig? Kirche, Glauben und Spiritualität oder Beten bei Ihnen in der Familie? Also bei uns, wir sind katholisch aufgewachsen tatsächlich, aber das war vor allem der Vater. Meine Mutter war eher zurückhaltend, die war auch fromm, aber die ist nicht so in die Kirche. Und bei uns war viel wichtig, dass man tolerant ist und dass man ehrlich ist. Von daher war unsere Oma ist evangelisch gewesen. Wir haben also lang in der Tradition schon die evangelische Linie auch bei uns drin.
Und das hat, glaube ich, stark geprägt, dass man ja nicht so eingeschliffen wurde in, was ist katholisch. Natürlich war man aktiv auch in der katholischen Jugendarbeit, aber die evangelische war einfach verbreiteter. Also man hat nicht so genau drauf geguckt, welche Kirchengrenzen es gibt, sondern Hauptsache man hat Freunde und Freundinnen gehabt. Und, also als ich in die Grundschule kam, hat mich erster Tag Schule und dann hat die Lehrerin gefragt, wer ist jetzt katholisch? Und ich wusste es nicht. Also ich wusste nicht, was ich bin. Als ich gesagt, in welche Kirche geht er denn? Nein, ich habe gesagt, mit meinen Eltern in die und mit meiner Freundin in die. Also das war nicht so wichtig. War nicht so wichtig, ja. Aber irgendwie muss Ihnen Religion, muss Ihnen Glaube, muss Ihnen das ganze Thema schon wichtig gewesen sein. Denn Sie haben zwar was in Anführungszeichen Anständiges gelernt, zur Sicherheit. Sie haben bei Wüstenrot Bankkauffrau gelernt nach dem Abi am Wirtschaftsgymnasium. Auch wieder falsch. Auch wieder falsch. Bausparkasse Schwäbisch Hall, wenn wir schon. Was habe ich gesagt? Entschuldigung. Wüstenrot. Um Himmels Willen. Ganz falsch, ganz falsch. Also, man hat es ganz korrekt, damit dann nicht falsche Legendenbildung entsteht. Gut, aber Sie sagen jetzt nochmal jetzt, ja. Also bei mir war das so, ich war wirklich aktiv in der Posaunenarbeit. Die Musik hat mich ein Stück weit motiviert getragen. Es hat Spaß gemacht zu spielen. Ich habe da auch Jugendliche ausgebildet im Horn, im Trompetespielen. Das war was Tolles. Wir waren viel auf Freizeiten unterwegs und in diesen Freizeiten lief die Spiritualität immer so ein bisschen mit. Und es hat mich schon sehr geprägt, einfach geprägt. Es hat mir Spaß gemacht und von daher war ich da auch gern dabei. Und das mit der Bausparkasse war dann nicht so eine Herzensangelegenheit? Die Bausparkasse kam deshalb, erstens mal sind wir aus einer Zieglersfamilie, von daher Bau war schon immer irgendwie in der atmosphärischen Luft. Aber ich bin Bankkauffrau geworden eigentlich deshalb, weil unsere Ziegelei kurz bevor ich Abitur gemacht habe, in Konkurs ging. Und indem diese Ziegelei in Konkurs ging, war klar, also ich kann mich nochmal ganz neu orientieren, wollte Tierärztin werden. Und weil ich das aus Geldgründen nicht sofort konnte, habe ich gedacht, jetzt machst du Banklehre, dann weißt du wenigstens, warum die Ziegelei Konkurs gegangen ist. Und danach kannst du immer noch Tiermedizin studieren. Das war so mein Plan. Der ist nicht ganz aufgegangen, aber das macht nichts. Wir kommen gleich nochmal zu Ihnen. Jetzt würde ich gern zu Ihrer Schwester kommen. Sie haben auch Musik gemacht. Sie sind wahrscheinlich auch bei der Jugendarbeit gewesen. Aber Sie waren ja schon früh in der Ziegelei. Beim Arbeiten waren Sie. Wann haben Sie sich entschieden, Architektur zu machen? Ich glaube, das war recht früh. Also Architektur war sicher, dass ich mache. Und ich wollte bloß nicht in Deutschland studieren. Weil da gab es nur Architektur oder Bauingenieurwesen und in Holland und Großbritannien gab es Architekturingenieurwesen, was ein Kombinationsstudiengang ist, und bin dann nach England gegangen. Also einfach Wales. So. Ja. Einfach so. Ich meine, das ist jetzt Vedelbach, internationales Studium. War das so einfach? War das so simpel? Hat man da einen Überblick gehabt? Da sind die Besten, da gibt es die und so. War das so richtig geplantes Karriere? Nee, also ich war grottenschlecht in Mathe, Physik und Englisch. Oh. Kurz davor vom Durchfallen vom Abitur. Der Vater hat nur die Hände über den Kopf zusammengeschlagen und gesagt, also, du bist gut in BWL, du bist gut in Geschichte, mach irgendwas anderes. Er hat gesagt, nee, also wenn ich das jetzt nicht lerne, dann lerne ich das nie. Und mein Mathelehrer damals am Wirtschaftsgymnasium hat auch mich und meine Schulfreundin erklärt, wir wären der Grund des Untergangs der deutschen Wirtschaft, weil wir ohne Taschenrechner nicht rechnen konnten. Ich bin dann nach England gegangen, habe dann in Cardiff an der Universität in Wales studiert, Bauingenieurwesen, und auch am Anfang schwierig gewesen.
Aber zum Schluss Doktorarbeit angeboten bekommen von der NASA für Satellitenflügel, also Mathe, Physik und Englisch scheint dann doch möglich zu sein. Oder die hatten gute Taschenrechner. Die hatten gute Taschenrechner, das stimmt auch wieder. Ja. Also man darf nicht immer alles glauben, was einem ein Lehrer sagt, und ich sage das ganz bewusst als Uniprofessorin auch, weil das sind ganz bestimmte Schemen, in denen man unterrichtet wird und in denen man bewertet wird. Und das hat nicht unbedingt eine Wertigkeit auf die Person, ob die das dann nachher nicht doch hinkriegen könnte. Aber jetzt muss ich nochmal nachfragen. Sie haben promoviert über einen Raketenflügel. Nee, ich habe es abgelehnt. Okay. Und so hat sich das gerade angehört. Dann wundere ich mich nämlich, wo bleibt da die Architektur beim Raketenflügel? Das hätte ich jetzt nie in eins gebracht. Ja. Ich habe noch andere Doktorarbeiten in Stahlbeton und Ziegelbau angeboten bekommen, wollte aber ganz bewusst mehr zur Architektur, habe mich dann für ein Masterstudium in Architektur entschieden und bin nach einem Monat durch Cambridge Universität, durch den Dekan, in die Doktorarbeit für Architektur dann reingekommen in Cardiff. Okay, also dann waren Sie schon ganz ratzfatz hoch und ziemlich gut angekommen. Zeit gespart. In 3 Jahren durchstudiert und dann die Doktorarbeit gleich angefangen. Okay. Für jemanden, der wo Mathe und Physik und Englisch eine Niete ist. Das ist erstaunlich. Ja, da hatten Sie entweder gute Nachhilfe oder Sie haben es einfach alle mal gelernt irgendwie. Die haben es erklärt, wo die Formeln herkommen. Die deutsche Lehrer haben einem die wollten, dass man es auswendig lernt. Okay, also während Sie mit großen Schritten eine Karriere anstrebt, haben Sie sich entschieden, der Bausparkasse AD zu sagen und Ihre Berufung zu suchen und zu finden. Wie war das? Ist das ein Prozess, den man sich länger vorstellen muss? Also Ordensfrau zu werden ist jetzt ja nicht so eine arge Mainstream-Entwicklung, muss man sagen, sondern ist ja doch eher sehr speziell. Wie war das? Was für Gespräche waren das, die Sie dazu hingeführt haben? Wie war das in der Familie? Haben Sie da gleich drüber gesprochen oder haben Sie gewartet, weil Sie dachten, ich will mal selber wissen, was mit mir los ist oder so? Oder vielleicht können Sie das mal schildern. Also es war nicht so ein ganz gerader Weg, das habe ich als Kind, also ich habe die Schwester Hanna zwar bewundert, aber das war für mich klar, das ist nicht meins. Als Diakonisse ging das ja auch gar nicht, die war ja katholisch und ich wusste auch nicht, dass es katholische Ordensfrauen gibt. Das gibt es bei uns nicht, also in meinem Bekanntenkreis gab es das nicht. Und es war dann so, tief geprägt hat mich der Konkurs der Firma unserer Familie, weil ich da als 17-Jährige erlebt hat, wie das ist, wenn man aus der Rolle fällt. Ich war vorher in der Schule das Unternehmerstöchterle. Und plötzlich hat man mir unterstellt, dass wir unser Geld in der Schweiz hätten und dass wir irgendwen über den Tisch ziehen und dass alles kriminell ist. Und das war ein ziemlicher Schock. Also diese Rollenverwandlung und die Reaktionen meiner Freundinnen, auch der Lehrer, zu merken, was es bedeutet, wenn man Tochter eines Unternehmers ist, der Konkurs geht. Und das war was, das hat mich tief erschüttert und gleichzeitig fragen lassen, was ist denn wirklich wichtig im Leben? Auf welcher Seite will ich denn sitzen? Und ich bin in die Bank rein, weil ich wissen wollte, wieso das Ganze so gelaufen ist und weil ich eigentlich einen riesen Zorn hatte auf die Bank, die diesen Konkurs aus meiner Sicht als Tochter ausgelöst hat und ich wollte wissen, stimmt es? Und habe in der Bank tolle Kollegen erlebt und aber auch ein System, das mich auch geschockt hat. Also ich erzähle mal ein Beispiel. Ich war in der Kreditabteilung als Lehrling und da ich habe die guten Kredite gekriegt, das heißt, ich muss besonders schnell Kreditverträge durchschauen und abzeichnen. Und dann war ein Fall drin, der war eben falsch bei mir, aber da war ein Totenschein von einem jungen Familienvater obendrauf. Und ich war geschockt und habe dann gesehen, aha,
der hat sich verschuldet, die haben das ausgerechnet gehabt, dass Frau und Mann voll verdienen. Die Frau hat ein Kind gekriegt, das war schwierig, das war behindert, die konnte nicht mehr einsteigen ins Arbeitsleben. Der Mann hat seine Arbeit verloren, es gab da diverse Briefverkehre und dann war plötzlich der Totenschein, der Mann hat sich umgebracht. Und ich war geschockt, also ich dachte, also schrecklich, ich war wirklich geschockt und mein Chef kam, der sonst ein ganz netter war, sagt, was ist mit Ihnen los, warum arbeiten Sie nicht weiter? Habe ich ihm das gezeigt und dann sagt er mir, ja, was Besseres konnte Ihnen doch nicht passieren, jetzt zahlt doch die Risikolebensversicherung. Und das hat mich richtig geschockt. Also was ist Wertigkeit von Leben? Was will ich wirklich mit meinem Leben anfangen? Das habe ich total hinterfragt und ich bin dann auf die Franziskanerinnen von Reute über einen Umweg gestoßen. Ich wollte nämlich, ich habe gedacht, ich muss Theologie studieren, ich muss irgendwas Sinnvolles machen und um mich da zu erkundigen, kam ich zu einem Wochenende Beruf in der Kirche in Neresheim bei den Benediktinern und habe diese Welt von Klöster überhaupt erst entdeckt. Und da war eine Schwester drin und die hat mir Adressen von Klöstern gegeben und das war dann so meine Suchbewegung, was ist das für eine Lebensform? Und die hat mich dann insofern überzeugt, dass der Franz von Assisi ein Kaufmannssohn war, der sein Leben umgedreht hat und das hat mich sehr berührt. Das hat Sie berührt und das hat Ihnen praktisch einen richtigen Schub gegeben, nochmal eine neue Richtung zu suchen für Ihr Leben. Ja, ich musste dann allerdings meinem Freund auf Wiedersehen sagen, mein Motorrad, also beziehungsweise meine Motorradleidenschaft an den Nagel hängen. Das war Was dann war schon schwieriger, dem Freund Ade zu sagen oder Motorrad? Es war beides nicht so ganz leicht. Also, aber ich habe gewusst, ich muss machen, wenn ich wirklich diesen Weg probieren will. Ich wusste auch nicht, ob das jetzt wirklich hebt, dann muss ich den Weg gehen. Es war natürlich schon so, dass das schwierig war, das meinen Eltern zu eröffnen. Ich hatte mir die Strategie überlegt, ich sage es erst meiner Mutter und dann gemeinsam sagen wir es meinem Vater, war total verkehrt. Ich habe es meiner Mutter gesagt, die hat nur noch geheult und gesagt, das kannst du dem Vater selber sagen. Würden Sie sagen, Sie sagt, Sie war das Vaterkind, waren Sie das Mutterkind? Also als Kleinkind war ich auch Vaterkind. Ich war dann, glaube ich, mehr das Mutterkind mit der Zeit. Okay. Das ist rübergerutscht, ja. Und wie war das dann? Ich meine, man denkt auch wahrscheinlich als Eltern nicht als erstes dran, dass sein Kind irgendwie so ein klösterlicher Weg einschlägt, sondern man denkt vielleicht eher, ich freue mich auf die Enkelkinder, ich freue mich mal auf schöne Partnerschaft und wenn ich dann alt bin, habe ich nette junge und jüngere Leute noch und Familie und so. War es sehr hart für die Eltern? Oder? Meine Mutter kam aus den Heulflashs nicht mehr raus, also das war wirklich schlimm und mein Vater hat sich eine andere Strategie überlegt. Er hat gesagt, du, ich habe doch ein neues Auto gekauft. Er hat einen Sportwagen gekauft und mir hingestellt. Ich habe gesagt, und jetzt? Ja, jetzt bleibst du da. War das der Cabrio, mit dem Sie dann immer hinterher mit dem Schleier schön im Wind geflattert durch die Gegend gefahren sind? Im Urlaub dann schon, aber wegen dem Auto da bleiben hätte ich nicht gemacht. Aber man sieht die unterschiedlichen Strategien, das ist ja sehr interessant. Ja. Was hat er gesagt, als Sie in die Architektur wollten? Super klasse. Fand er toll. Nee, der hat gedacht, ich werde also scheitern, klaglos. Er hat bei Prüfungen dann immer angerufen, vor der Prüfung, weil er als Ingenieur natürlich wissen wollte, dass ich gut vorbereitet bin. Und dann war eine Prüfung Thermodynamik und Fluidmechanik angestanden und er hat mir groß erklärt, ich hätte das falsch gelernt, weil die eine wäre schwieriger wie die andere und es kann gar nicht sein, dass ich das andersrum meine. Und er hat gesagt, ja, aber der Professor ist gut. Aber das ging dann so weit, dass ich dann das Telefon nicht mehr, das hat geläutet unter und die Studentenkammer hoch und haben gesagt, dein Vater ist unter. Und ich habe gesagt, ich gehe nicht ran, weil ich brauche die negative Energie nicht, ich will bloß die Prüfung schaffen. Dann machen wir mal einen kurzen Sprung. Also es war recht schwierig für beide auf ganz unterschiedliche Art. Der Vater war nicht einverstanden, weder mit dem einen noch mit dem anderen.
Ich habe aber gehört, neulich beim Jubiläum 175 Jahre Reutener Schwestern von Reute, war er mit dabei. Sie haben das Jubiläum zusammen gefeiert. War das erste Mal, dass es so eine versöhnte Situation war? Oder sagt er hat sich schon lange an uns gewöhnt wieder? Also wir sind ja schon ein paar Tage in unsere Lebensentwürfe unterwegs. Aber manchmal geht es ja sehr lang, wenn man andere Vorstellungen hatte. Nee, er ist dann schon. Also bei mir ist er mit der Zeit stolz geworden. Und das Schöne war, also mir gegenüber hat er immer seinem Stolz über seine Tochter in England oder in Dubai oder in Neuseeland, wo sie auch immer war, Ausdruck gegeben. Und wenn er bei ihr war, hat er immer von mir geschwärmt, also nie direkt. Dann lassen Sie uns jetzt nochmal zurückkommen. Sie haben ja erzählt, Ihre Schwester musste eine Bewerbung schreiben fürs Kloster und sie hat sie Ihnen gezeigt. Bin ich heute noch überrascht davon. Ja, das ist auch eher etwas ungewöhnlich. Also ehrlich, es wäre vielleicht für mich auch ungewöhnlich, da eine Bewerbung zu schreiben. Ist das normal? Muss man das immer machen? Ja. Und es steht auch, ich habe gehört, der Pfarrer von Ihnen hat Ihnen eine tiefe und gesunde Religiosität bescheinigt bei der Gelegenheit. Muss man sich das vom Pfarrer bescheinigen lassen, ob man genügend tiefe Religiosität hat für so einen persönlichen Weg? Oder wie muss man sich das? Also es sträubt sich eigentlich in mir alles, weil das ist meine Entscheidung. Wer hat denn da mitzusprechen außer mir, ob ich das will oder nicht? Also in ein Kloster zu gehen, ist eine Entscheidung, die ich natürlich treffe vor meinem Gott. Aber dann erstens mal ist ein Kloster tatsächlich katholisch. Das heißt, es gibt so viele Bewerberinnen, also das merke ich jetzt auch als Generaloberin, die rufen an und sagen, Sie Schwester, ich muss ins Kloster. Und dann frage ich, ja, warum? Ja, meine Tochter hat es gesagt, aha. Dann, Ihre Tochter, okay, Sie haben also Tochter, kann ja auch, also ist auch interessant, dass die das sagt, aber wie ist das, sind Sie katholisch? Muss man das sein? Also es ist, dieser Lebensentwurf ist nicht unbedingt so, dass Menschen, die sich dafür interessieren, aus katholischen Kreisen kommen und um rechtsgültig Ordensfrau zu werden, muss man tatsächlich katholisch sein, also bei uns. Und man braucht eine Stimme des Pfarrers, ob man sich in irgendeiner Form auch aktiv in der Gemeinde beteiligt hat. Inwiefern der beurteilen konnte, was meine Religiosität angeht, das hat sich mir nicht erschlossen. Also diese Wortwahl war jetzt nicht unbedingt meine, aber das war seine Form zu sagen, ihr könnt sie nehmen. Ja. Okay. Und Sie sind dann ins Kloster eingetreten. Wussten Sie so andeutungsweise alles, was auf Sie zukommt? Oder war das dann doch ein gewisser Realitätsschock? Darf ich Sie mal fragen, sind Sie verheiratet? Ich war es, ja? Sehr lange. Wussten Sie am Anfang Ihrer Ehe, was auf Sie zukommt? Ja, große Liebe und pures Glück und all dieses, ja? Nein, natürlich weiß man das nicht. Es ist so, dass man kann nur ins Kloster gehen, wenn man eine Gottesbeziehung hat, die einen zieht und wenn man im Vergleich auch ein bisschen verliebt ist. Und verliebt heißt, man hat schon ein bisschen rosa und man möchte das von ganzem Herzen und man wird dann, wenn man reinkommt, immer mehr auf den Boden geholt. Und das ist gut, weil man kann nicht nur schweben. Es ist gut, in der Realität anzukommen und wirklich zu prüfen, bin ich gemeinschaftsfähig, kann ich mit diesen Frauen, ist das Evangelium und meine Gottesbeziehung wirklich so stark tragend, dass das ein Leben lang auch halten könnte. Ich weiß ja immer noch nicht, ob es wirklich, wenn ich mit 80, ich hoffe es, dass ich mit 80 noch Ordensfrau bin, aber ich habe keine Garantie. Und das mit Gott unterwegs zu sein, heißt, sich ein Stück weit auf ein Risiko, auf ein Abenteuer einzulassen, das mich formt. Und das kann ich am Anfang nicht wissen. Aber Sie haben bis jetzt immerhin durchgehalten. Das ist länger als viele Ehen, muss man ehrlicherweise sagen. Und Sie haben den Weg ja auch konsequent weitergegangen. Also Sie sind den weitergegangen. Hatten Sie erwartet, auch etwas wie Karriere zu machen? Denkt man auch in solchen Kategorien in einem kirchlichen, in einem klösterlichen Leben, oder ist das jenseits jedes Denkens? Man hat ganz andere Impulse. Also Karriere ist so eine Sache, also im landläufigen Sinn nicht.
es ist schon so, ich habe als junge Schwester, wurde ich in die Stille geführt und ich durfte viele Arbeiten machen, die bestimmt jemand geholfen haben, aber ich hätte gern mehr gemacht. Und was sind solche Arbeiten, die in die Stille geführt? Was heißt zum das? Beispiel gab es einen riesen Schrank mit Geschirr, den musste ich spülen. Oh. Ja? Und wieder schön einschichten. Oder es gab alles Mögliche, was notwendig war, also ganz bestimmt. Große Speisesäle eindecken, die man in der Stille eindeckt, wo man auch ins Gebet kommt. Aber ich habe natürlich gemerkt, ich will jetzt auch mal richtig was umtreiben. Und das hat, also dieses, ich möchte mich einbringen, ich möchte gestalten, das war schon immer bei mir. Das war immer bei Ihnen. Und wie groß ist die Chance, wirklich, wenn man jetzt nicht Generaloberin ist, sondern wenn man einfache Schwester ist und von mir aus auch die Geschirrschränke geputzt hat, wie groß ist die Chance, etwas gestalten zu können in so einer Gemeinschaft? Also ich kann es jetzt ich kann keine Prozentzahl angeben, weil es ist so, dass jede Schwester sehr individuell kommt und eine eigene Berufung hat. Und die Ordensleitung hat zusammen mit der Schwester die Aufgabe zu hören, was deren Talent und deren Berufung ist. Und ihr dann auch möglichst eine Arbeit zu ermöglichen, die dieses Talent weiter in die Tiefe führt. Und das bedeutet, das gute Hören von aller Seiten ist notwendig, dass man wirklich an den Platz kommt, wo man seine Energie und den Platz Gottes eigentlich findet, der für einen bestimmt ist. Okay, dann machen wir hier mal einen Cut. Kommen wieder zu Ihnen. Sie haben sehr früh gewusst, was Sie wollen. Sie haben das studiert, was Sie wollen. Sie haben es dort studiert, wo Sie wollen. Und Sie wollten ganz augenscheinlich auch wirklich rumkommen in der Welt und Sie hatten einen Ehrgeiz. Was war dann Ihre erste Stelle? Wenn es diese amerikanische ist, von der Sie mir erzählt haben, nicht Computer zeichnen? Nee, die erste Stelle war Victoria University in Wellington in Neuseeland. Ah, okay. Da hat der Vater nur drauf gesagt, das ist die weiteste weg, das nächste ist die Mars-Mission. Die Mars-Mission. Aber er ist mitgegangen und hat sich auch angeguckt, zusammen mit der Mutter. Das war die erste Stelle und die zweite Stelle war dann die American University in Sharjah. Das war also außerhalb von Dubai ist das und ist eine Edeluniversität Nummer 1 im Mittleren Osten. Die haben sich die besten 10 Professoren aus aller Welt in jedem Fachbereich rausgesucht und die hat er annonciert für eine Stelle und das ist das einzige Fach, das ich nicht unterrichte. Ich habe mich beworben und habe gesagt, ich unterrichte alles, nur nicht das. Also wenn Sie Interesse haben, soll Sie sich melden und das haben die gemacht, ja. Also das zeugt ja doch schon von einem erheblichen Selbstbewusstsein. Sie haben gesagt, das, was die wollen, kann ich nicht, aber die müssen jetzt eigentlich, weil sie mich für so mutig erachten, müssen die eigentlich sagen, tolle Frau, die nehmen wir trotzdem, wir finden was für die. Genau so war es wahrscheinlich, oder? Die haben halt digitales Entwerfen jemand gesucht, das habe ich nicht unterrichtet, wollte ich auch nicht unterrichten und ich wusste, dass die Technologieseite, die ich sonst bespiele, in der Bauingenieurseite und Baumaterialseite, ist immer eine große Nachfrage an den Unis. Also deswegen schadet es nicht nachzufragen. Okay, aber es ist ja auch das ganze Bauingenieurwesen, auch das Bauwesen ist ja eigentlich immer noch eine ziemlich männerdominierte Angelegenheit. Frauen haben in der Architektur zwar erheblich aufgeholt, aber wenn es hart auf hart kommt, ist es doch immer noch eine ziemliche Männerangelegenheit. Wie haben Sie das so erlebt als junge Architektin, frisch, fromm, frei, vielleicht weniger fromm, aber frisch, frech, frei? Wie haben Sie das erlebt unter den Männern? Also und auch im Ausland, wo Sie einfach die Kultur gar nicht so unbedingt kannten, was da auf Sie zukommt. Wie war das? Also im Studium hatten wir nur eine Professorin, die weiblich war und die war hochgebildet, aber sehr, sehr schwierig. Und da war nur, so will ich auf gar keinen Fall werden. Mittlerweile sind über die Hälfte von den Professoren weiblich, sind über die Hälfte der Studierenden in Architektur, das sind 56-58% sind Frauen. In den Berufen sieht man die Frauen, aber in der Öffentlichkeit und in den Top-Firmen, da haben Sie recht, sind oftmals die Männer vorne dran.
Die Frauen sind im Hintergrund und wir wissen von denen und wir wissen, welche Architektur von der Frau kommt und welche von dem Mann, von dem Ehepaar kommt. Woher wissen Sie das an der Sprache? An der Sprache, an der Formsprache und ja. so. Also das ist noch ziemlich da, aber das wird sich in den nächsten paar Jahren auch vollends ändern. Aber nun sind ja Frauen auch im arabischen Raum schon nochmal eine ganz andere Nummer. Ich meine, Neuseeland ist ja gegebenenfalls harmlos. Amerika ist auch eigentlich harmlos. Aber die arabische Welt und Bauen, das ist jetzt nicht etwas, was ich unbedingt mit Frauen in Verbindung bringen würde. Haben Sie das schwerer oder sind Sie da so praktisch eine Orchidee, weil Sie sind die Einzige, die dabei gewesen ist? Oder? Da waren andere noch auch mit dabei und es hat Vorteile, weil wenn es so knallheiß ist, haben die Angst, dass ich umkipp. Und das heißt dann automatisch, so ganz extrem brenzliche Sachen werden sie mir nicht geben, irgendwie einen Kran hochziehen oder so irgendwas, weil da haben sie Angst, dass ich umkipp und dann kann ja ein Mann mir keine erste Hilfe leisten. Und deswegen ist das aus schon sicherer. Gesellschaftlichen Gründen, der darf Ihnen jetzt nicht einfach Wasser geben und Ihnen der Kreislauf wieder stabilisieren, hochlegen und so, macht er nicht. Nein. Okay. Also von daher, bestimmte Sachen ist man dann nicht in der gleichen Art und Weise gefordert wie ein Mann auf der Baustelle, aber ansonsten, man setzt sich durch. Ich hatte auch einen Sonderstatus dadurch, dass ich für die verschiedenen Scheichs in Sharjah und Dubai gearbeitet habe. Das müssen wir noch ein bisschen ausführlicher besprechen, weil auch das ist jetzt ja nicht so etwas, worauf man gleich kommt. Ich komme aus Vedelbach und bin eine junge, attraktive Frau und ich arbeite jetzt für die Scheichs. Ich habe mich das erste Mal beworben für etwas, was ich gar nicht will und eigentlich auch nicht kann. Aber so komme ich dann irgendwann bei den Scheichs raus. Ich glaube, man sollte das jetzt nicht als so ein ganz klassischer Karriereweg, kann man es, glaube ich, nicht beschreiben. Klassisch nicht, aber was ist klassisch heutzutage? Aber er ist sehr erfolgreicher Weg. Wir kommen nachher gleich wieder, aber vielleicht machen wir dann wirklich mal den Punkt, wie war das? Sie sagten, Sie arbeiten für einen Scheich. Wie stellt man sich das vor? Wie lernt man so jemanden kennen? Wie kommt man zu so jemand? Ganz blöde Frage, ich weiß, der erste Scheich, für den ich gearbeitet habe, ist der Sheikh Khaled bin Sakhar al-Qasimi. Das ist in Sharjah. Das ist eine Scheichfamilie, die sind älter wie die Königsfamilie in Großbritannien. Die haben bis nach dem Irak hoch alles regiert in den alten Zeiten. Es war mein Student früher mal und der ist abends gekommen und hat halt Fragen gehabt, was das Aufgabengebiet, das ihm überreicht wurde als Ministerium. Und ich habe mich halt abends hingesetzt und habe das mit dem ausklamüsert, was man machen muss, was man personalmäßig umwandeln muss, Digitalisierung von der ganzen Regierung. Und das ging halt abends. Und nach einer Weile hat er halt gesagt, das ist ja Quatsch, dass du das abends noch zusätzlich machst. Hat einen Kronprinz gefragt, hat eine spezielle Stelle für mich einberufen. Ich habe das nicht gleich angenommen, weil ich gesagt habe, ich bin Professorin, bin Architektin, ich schaffe die Regierung nichts. Regierung, Banker und Politiker, nicht so unbedingt mein Fall. Und kurz bevor die Stelle dann weg gewesen wäre, bin ich dann doch übergewechselt und stand ihm dann voll zur Seite als Berater. Okay, aber Sie haben ja gesagt, Regierung, man hat ja ein Problem damit. Man kennt hier die Diskussion vom Fußball und all dem, was die Menschenrechtssituation angeht, was die Arbeitssituation der Menschen angeht, der nicht Gastarbeiter, sondern Fremdarbeiter heißen die da, glaube ich. Und das sind ja Dinge, wo man sich dann überlegt, belastet mich das, betrifft mich das oder mache ich einfach einen Job, weil der super gut ist, der ist wahrscheinlich super gut bezahlt. Super interessant, weil die bauen ja Dinge, da staunt man, solche großen Projekte kriegt man hier ja ganz selten, vielleicht mal den Bahnhof von Stuttgart, aber den will man bei der Gelegenheit ja auch nicht, sondern da geht es nur, also Sie haben gesagt, bei dem einen Hochhaus waren Sie nicht dabei, bei dem einen Turm, das mit dann 828 mit den ganzen Dingen waren, hat 1,5 Milliarden Volumen gekostet und ist, glaube ich, in 5 Jahren fertig gewesen. Wutsch. So. Das geht also rasend schnell, das ist teuer, aber Geld scheint keine Rolle zu spielen. Wie geht einen das an, wie kommt einen das an, für solche Leute zu arbeiten? Also es sind über 90% sind Ausländer dort, 92%. Und man schafft ein Land. Das Land ist genauso alt wie ich, ist 71 gegründet.
Und man kann wirklich was Neues schaffen, eine neue Gemeinschaft schaffen. Und da hat man klar die Wahl. Die anderen Professoren haben alle gesagt, sie machen nicht mit, weil das ist ja alles kommerziell und ist alles nicht interessant und es ist alles nicht gut genug. Ich habe halt gesagt, ich mache mit, wenn es nur 10% besser wird wie ohne mich, ist es schon das alleine wert als Zeit. Okay. Was haben Sie da dazu gesagt, als sie erzählt hat von Ihren Projekten? Sie mit Ihrer kritischen Distanz zu allem, was das Materielle angeht, was dieses Bank, das Geld und das angeht, mit Ihrem ganz anderen Entwurf. Wie haben Sie das wahrgenommen als Schwester? Ja, das ist eine andere Welt. Also eine total andere Welt. Sie hat erzählt, das war wie 1001 Nacht, so märchenhaft irgendwo und gleichzeitig spannend, weil sie ja dann auch zum Beispiel den Scheich mal zu uns gebracht hat. Der war daheim, okay. Mit dem konnte man reden. Also so rein menschlich gibt es dann Interessantes. Dann hat mich meine Schwester zu meinem 40. eingeladen, dass ich mal dahin kann. Habe ich gedacht, so, und das möchte ich auch. Es hat dann 5 Jahre gedauert, bis meine Generaloberin damals gesagt hat, okay, ich dürfte das. Und es war für mich schon einfach deshalb toll, weil ich ein Land erlebt habe, das ich nur vom Hörensagen kannte und weil ich Menschen erlebt habe, die mich fasziniert haben, weil ich Wüste erlebt habe, was ich noch nie erlebt habe vorher und also es hat meinen Horizont geweitet, vor allem was die Frauen angeht, weil wir viel mit Frauen unterwegs waren, die alle hoch verschleiert, aber hochgebildete Frauen waren, mit denen man wirklich Nächte durchdiskutieren konnte. Das hat mein Bild von, die Frauen sind unterdrückt und sitzen unterm Schleier und haben nichts zu sagen, total gesprengt. Und das fand ich spannend. Okay, ja. Aber die Größe, das Geld, der Luxus, was mit dem... Das ist nicht meins, nicht meins, absolut nicht meins. Beherrscht ja auch das Leben dort oder ist das, hatten Sie den Eindruck, dass das vielleicht... Die haben zwar den Luxus, aber das ist denen ja eigentlich wurscht? Oder würden Sie sagen, das beherrscht schon die Gesellschaft, dieses ganze Geld beherrscht schon die Gesellschaft? Ich kann von einem 14-tägigen Aufenthalt nicht sagen, was beherrscht. Es war beeindruckend, was alles über Geld möglich ist zu machen. Man muss da wirklich aufpassen, dass man nicht die Dollarzeichen ins Auge kriegt, weil man denkt, alles ist machbar. Also es ist wirklich... total beeindruckend, was da entsteht. Und gleichzeitig war es immer, es ist nicht meine Welt. Es ist nicht meine Welt. Ich möchte frei sein und nicht davon abhängig. Und gleichzeitig war natürlich, Mensch, da könnte man das Kloster umbauen. Wenn der von seinen Zinsen, vom Portemonnaie was rüberschiebt, ist alle Probleme sind weg. Also natürlich ist das auch irgendwie da. Aber dann das Nüchterne, wir gehen unseren Weg. Ja. Okay. Wir gehen nun mit der Gisela Löhlein noch einen weiteren Weg, auch einen Weg. Wir gehen jetzt mal nach China. Weil es ist ja nicht so, dass Sie bloß im arabischen Raum aktiv gewesen wären oder Amerika oder Neuseeland oder Sie sind auch in China gewesen. 5 Jahre lang. 5 Jahre lang. Und vielleicht können Sie dazu ein bisschen erzählen, was haben Sie als Architektin in China gemacht? Und wie kommt man als Architektin nach China? Also ich habe mich beworben auf die Stelle als das Äquivalent als Dekanin für Architektur an der Xian-Shantung Liverpool Universität. China hat 3.500 Universitäten. Das Land ist doppelt so groß wie Indien und die Unis sind ganz stark im Kommen dort. Habe die Stelle dann bekommen. Das Interview war online. Ich hätte die Stelle aber trotzdem dann nicht zu dem Zeitpunkt angenommen. Die haben aber gesagt, wir schicken dir ein Ticket, komm rüber, schau dir es an. Weil ich gedacht habe, die blöffen ein bisschen mehr. Die sagen viel und da ist nicht viel dahinter. Aber die Uni, würde ich bis heute noch sagen, ist die beste Uni, die ich gesehen habe. Und ich war in Cambridge und ich war in MIT und ich war in Harvard. Aber diese chinesische Uni an Xian-Shantung ist nur 15 Jahre alt und die sprengt für Professoren und für Studenten alle Maßstäbe.
Und wie haben Sie sich die rausgesucht? Ich meine, das wird ja nicht auf Chinesisch angeboten, sondern das wird ja auf Englisch wahrscheinlich oder international. Oder wie konnten Sie das überhaupt entscheiden, wenn Sie sagen, die haben 3000 Unis und da kommt ein Angebot von einer? Wie komme ich drauf zu wissen, das ist die beste, die ich überhaupt haben kann? Also es ist die beste von den internationalen Unis in China, ist mit Liverpool verbunden. Die ganzen Abschlüsse kommen von Liverpooler Universität. Ich habe dort angefangen mit 465 Architekturstudenten. Wir hatten nachher 1000 Studenten nach 5 Jahren in Architektur und Design. Wir sind von 6 Doktoranden auf über 26, jetzt sind es mittlerweile 32 Doktoranden hoch. Ich habe 3 noch drüben, ich gehe regelmäßig hin, bin Ehrenprofessorin dort. Es war eine Auswahl dadurch, dass es englisch verbunden war an der Liverpooler Universität, aber die haben ihre Eltern, also Xi'an, Shantung, die eine Universität ist, ich sage immer wieder Vater, und Liverpool ist wie die Mutter, sehr kontrollierend. Die haben diese beiden Eltern weit hinter sich gelassen, die sind viel, viel weiter in den 15 Jahren. Und es ist beeindruckend, dass nach 15 Jahren man finanziell unabhängig ist, dass man von der Forschungsausrichtung unabhängig ist und weiter ist. Wie weiter? Was heißt das? Also die sind technisch weiter? Technisch oder? Weiter, die machen unheimlich viele Patente pro Jahr, die rausbekommen, und es wird alles nicht berichtet. Im Gegenteil, die deutsche Konsulat hat immer Veranstaltungen gehabt, um die deutschen Professoren dort zusammenzusammeln, um Negativmeinungen zu sammeln. Und wir fanden das alles eigentlich sehr empörend, denn die Freiheit in China als Professor war viel, viel höher wie in Dubai. Und wenn dann wirklich objektiv rangeschaut werden sollte da auch objektiv berichtet werden. Von weder der politischen Seite oder von der Medienseite. Wenn man jetzt aber mal die chinesische Architektur nimmt, von der ich überhaupt keine Ahnung habe, und die aus dem arabischen Raum, von der ich genauso, die kennt man halt hoch und teuer und aufwendig und so, aber ich muss ehrlich sagen, ich habe auch keine Ahnung davon. Was würden Sie sagen, was bieten die in der Weltarchitektur, was es bisher noch nicht gegeben hat in unserer Wahrnehmung? Also China ist bekannt, die haben in den 80er, 90er Jahren alles kopiert, was es nur gab. Die haben ihre Studenten und ihre Wissenschaftler ins Ausland geschickt. Die Leute, die jetzt zurückgekommen sind, sind alle hoch ausgebildet mit Abschlüssen von Harvard, Cornell, Stanford, überall her. Und die Architektur ist Weltklasse. Und dadurch gewinnen die auch alle internationalen Preise. In meiner Sicht als Architekt ist momentan China Nummer 1. Oder Asien prinzipiell Nummer 1, gefolgt von Südamerika, und dann kommt lang nichts und dann kommt der Rest vom Westen. Okay. Und was besonders ist eine Fertigkeit, lokale Nachhaltigkeit zu schaffen, lokale Materialien zu verwenden und authentische Architektur zu bieten und nicht nur wie jetzt in Dubai, was meistens Kopien sind von Architekturgebäuden, weil man nur 1-2 Tage Zeit hat für einen Entwurf dort. Können sich die Architekten so viel zum vorstellen. Tempo, wie man in anderen Erdteilen, in anderen Regionen arbeitet. Und Sie wissen vielleicht auch, wie lange heute hier noch die Baugenehmigung für Einfamilienhäusle dauert. Ja, okay. Also ist ein anderes Denken. Also da ist China viel weiter, wenn man ihnen Kredit dafür gibt, und da wird viel Presse und schlechter Wind gemacht. Rein von der akademischen Seite kann ich das nicht bestätigen, was in der Presse da drin ist. Ich habe das nicht gesehen. Ich kann nur sagen, von der Uni-Seite sind sie führend. Die Liverpooler Universität folgt mittlerweile den Veränderungen, die wir in der Fakultät in Architektur in China gemacht haben, und übernimmt das 1:1 bei sich, weil sie merken, dass es qualitativ besser ist. Wie sieht es da aus mit dem Verhältnis Mann-Frau? Sprich, sind da Frauen auch genauso etabliert in China wie Männer, oder gibt es da keine Unterschiede mehr? Nee. Gibt es keine Unterschiede, und das ist, denke ich mal, die kommunistische Partei, weil jeder arbeiten musste noch mit dran, und es ist ausgeglichener in den Firmen, was Frauen in Führungspositionen betrifft. Okay, mich würde jetzt interessieren,
Wie geht es Ihnen, wenn Ihre Schwester, wenn Sie mit der telefonieren oder wenn sie mal da ist? Sie sagt ja, sie kommt im Sommer sehr gern, weil ich glaube 48 Grad hat es jetzt so, 48, 50 Grad. Also wenn wir stöhnen über Temperaturen, sollte man sich das vielleicht noch mal vorstellen, damit man etwa weiß, wie unterschiedlich das Ganze sein kann. Wie war das, wenn sie so erzählt hat? Konnten Sie mit der Welt was anfangen oder haben Sie gesagt, du, das ist aber verdammt weit weg von mir, ich habe ganz andere Sorgen? Also es ist eine andere Welt, ich habe auch andere Sorgen, das stimmt, aber es ist auch spannend, also wenn man mit Menschen umgeht und sie hat als Dekanin viele Professoren, die sie zu leiten hat und viele Studenten und wenn sie mir erzählt hat, was es da für menschliche auch Dynamiken gibt und auch Probleme gibt, dann waren wir wieder ganz nah beieinander. Also es ist schon spannend, dass es in der Universität ähnlich dynamisch zugehen kann wie in einer Klostergemeinschaft. Aha, okay. Nur sie hat natürlich einen einfacheren Weg. Wenn es ihr zu dynamisch wird in einer Uni, dann packt die ihren Koffer und reist einfach weiter, wie sie es ja bisher häufiger gemacht hat wahrscheinlich, dass sie dann halt einfach sich was Neues suchen, wenn es ihnen vielleicht zu viel wird. Haben Sie, glaube ich, auch schon gemacht. Ja. Nein, also man muss ja nicht mit allem, man ist ja nicht angewurzelt. Ich habe ja keine Wurzeln. Also kann ich auch wechseln, wenn mir ein Arbeitsplatz nicht mehr gefällt, wie in Dubai als 2008. 2009 die Weltwirtschaftskrise war, da gab es nichts mehr zu tun und ich kann, der Scheich hat gesagt, bleib da, du wirst bezahlt, brauchst nichts. Na, ich habe gesagt, ich kann nicht da sitzen, Geld verdienen und nichts schaffen. Also habe ich dann erstmal neue Bauregularien, da waren ziemlich viele Widersprüche, habe die alle erarbeitet, die haben mich nachher mit 12 Leuten ersetzt, um das alles umzusetzen. Aber wenn ich nur da sitze und Geld verdiene, ohne dass ich was schaffe, dann gehe ich lieber woanders hin, wo ich gebraucht werde. Okay. Bleiben wir noch mal bei Ihnen. Sie arbeiten jetzt mit am höchsten Turm der Welt. Habe ich gearbeitet. Das ist der 1,2 Kilometer hohe Turm in Dubai, der heißt Tall Tower mit Ian Pei Associates, New Yorker Architekturbüro, aber ursprünglich aus Suzhou, aus genau der Stadt, in der ich dann nachher in China komischerweise gelandet bin. Das waren 50.000 Leute in dem Turm und 500.000 Leute in dem direkten Umfeld. Das ist ein Projekt so groß wie Manhattan in New York. Haben Sie das Gefühl, dass das die richtige Größe für Menschen ist? Jetzt mal einfach unabhängig von dem, dass Sie sagen, ist eine fantastisch kreative Aufgabe, zu gucken, dass das Wasser bis da hochgepumpt wird und dass das alles wieder funktioniert. Aber haben Sie auch das Gefühl, dass so eine Masse von Menschen auf so kleinem Raum übereinander gestapelt, dass das irgendwie eine sehr menschengerechte Form des Lebens ist? Das ist eine gute Frage. Was ist menschengerecht und wo möchte jemand wohnen? Und das ist eine Prestigesache, dass viele in dem teuersten, in dem höchsten, in dem Superlativ wohnen wollen. Aus ideologischen Gründen, wie jetzt, dass sie die Gemeinschaft in den Vordergrund stellen. Leider ist es so, dass viele Leute kümmern sich nicht um gemeinschaftliche Sachen. Es ist ein Superlativ. Mich hat die technische Seite daran gereizt. Da kann ich dann nicht Nein sagen, wenn mich einer fragt, möchtest du am höchsten Gebäude der Welt mitarbeiten? Ja, das sage ich ja. Möchtest du an der Inselbebauung mitarbeiten? Das sage ich ja. Wenn ich schon mal dran gearbeitet habe, brauche ich es nicht noch ein zweites oder drittes Mal tun. Das kann dann jemand anders machen. Okay, Sie möchten gern die Erste sein und dabei sein. Das ist schon ein Ehrgeiz, den Sie haben. Und wenn es sich bietet, her damit. Ich habe halt gern was, wo mich reizt oder wo ich dann was positiv umsetzen kann und mich positiv einbringen kann. Jedoch mache ich Sachen nicht für Geld allein. Also mir wurde eine Stelle angeboten vom Dubaier Scheich, da habe ich dann meinen Scheich gefragt, habe gesagt, du, die haben mich da eingeladen zu dem Interview, kann ich da hin? Und dann habe ich gesagt, geh nur hin, ich kenne dich gut genug, du nimmst die Stelle nicht an. Bin hingegangen und der erste Satz vom Interview war, wir geben Ihnen das 4-fache von Ihrem derzeitigen Gehalt. Dann habe ich gesagt, was wollt ihr denn, dass ich mache? Und die wollten das ganze alte Dubai platt machen, haben sie auch gemacht, und mit Neubauten für VIPs dann besetzen. Und da habe ich gesagt, weil ich habe gefragt, was passiert mit den Leuten, die da sind, die da momentan wohnen. Da kam dann die Antwort, die können in andere Emirate ziehen.
die billiger sind. Und da habe ich gesagt, da habe ich genug gehört, da brauche ich da nicht mitmachen, Dankeschön, und ich gehe. Nee, wir geben Ihnen das 4-fache Gehalt, wir geben Ihnen sogar das 10-fache Gehalt, wenn Sie wollen. Und dann habe ich gesagt, kein Interesse. Es ist nicht wie die Prostitution, Sie zahlen und ich mache. Da habe ich zu viel Ehrgeiz und mein Name tue ich zu diesem Projekt nicht dazu. Und mache dann nicht mit. Okay, und jetzt müssen wir wieder nach Reute kommen. Natürlich, das ist ja der Weg, wenn man das alles so als Hintergrund weiß. Sie arbeiten seit 2016 gedanklich an dem Projekt Klosterberg oder an dem, was es jetzt Projekt Klosterberg heißt. Und Sie sind seit 2017 Generaloberin, das heißt federführend an dem ganzen Thema dran. Und Sie müssen jetzt plötzlich bauen. Haben Sie schon früher sich mit Ihrer Schwester über Architektur unterhalten oder haben Sie ja gesagt, du, jetzt müssen wir mal zusammen schwätzen, ich bin da am Überlegen, könntest du mich ein bisschen beraten oder so? Oder wie war das? Wie muss man sich das vorstellen? Also ich wusste ja, dass sie eine höhere Nummer in der Architektur ist. Und wenn sie gekommen ist, sie ist ja auch nicht so oft in Deutschland, und bei mir da war sie dann eben auch mal da, wo ich mir die Gedanken gemacht habe, wie kann man denn diesen Klosterberg überhaupt in die Zukunft führen? Und das Brutale war am Anfang, dass sie sagt, dynamische Bauform, organisch gewachsen, keine Mitte. Das war das, was wir heute gehört haben, heute Mittag. Genau. Ja. Und das hat mich, dann habe ich gesagt, ja, und wie würde es machen? Also sie hat mir die guten Fragen gestellt, mit denen ich weiterarbeiten konnte, ohne architektonisch Ahnung zu haben. Also die Frage nach der Mitte, die hat bei mir getroffen. Und dieses, was ist so gewachsen, dass es eigentlich nicht mehr ausstrahlen kann, dass es auch was verbaut, das habe ich schon im Hinterkopf gehabt. Um dann mit unserer Architekten zu gucken, historisch, was passt zu uns und was ist dann wirklich der Kern. Und zwischendurch haben wir auch telefoniert und da hat sie mir alle möglichen Ratschläge gegeben. Manches habe ich gehört und es ist an mir vorbeigezogen. Anderes habe ich dann wieder aufgenommen und gedacht, das passt. Also von dem, was ich verstehe, was aus ihrer Profession kommt, ich nehme sie da sehr ernst, aber ich merke auch, es muss zu uns passen und zu mir passen. Und dann nehme ich das, was ich verstehe, auf. Es klingt jetzt ein bisschen so, Sie haben ja Sie beraten und wenn man den Prozess sich anschaut, gibt es Videos, die ersten Expertenrunden, sitzen Sie dabei, erwartet man jetzt nicht, aber dann ist es nach einer Weile klar, warum Sie da sitzen. Ja, also Sie haben eigentlich das auch mit zu Ihrem Projekt gemacht, hat man ein bisschen den Eindruck. Stimmt das oder würden Sie das für übertrieben halten? Es ist unweigerlich, ich gehe sonst wirklich ins Fegefeuer. Es ist ganz einfach, ich bin ja keine Spezialistin für Baudenkmal, ich bin keine Spezialistin für Kirchenbau, sondern in ganz anderem Extrem eigentlich zu Hause. Jedoch, wenn ich sehe, dass fachlich Sachen vielleicht in die falsche Richtung oder zu eng angesehen werden und man das größer sich anschauen kann oder in einem anderen Kontext oder anders bespielen, wäre es ja fachlich von mir falsch, wenn ich da nicht was sagen würde. Plus sie ist meine Schwester. Das wäre ja dann doppelt falsch. Also das kann man gar nicht machen. Deswegen, wir unterhalten uns da schon und es ist schon ein Projekt, das, wenn irgendeine Frage ist, bin ich jederzeit, und das weiß sie auch, bereit, mir Bauunterlagen, Pläne, alles durchzugucken und zu beraten. Das mache ich sehr, sehr gern dann auch. Kann es sein, dass dieses Projekt Sie als Schwestern auch wieder näher zueinander geführt hat? Also nicht, dass Sie emotional wahnsinnig weit auseinander gewesen sein müssen, aber ist nicht so, dass es ein bisschen auch gedanklich, versteht ein bisschen besser, was die eine Schwester will und Sie verstehen vielleicht ein bisschen besser, was die andere Schwester denkt? Auf jeden Fall. Also ich meine, ich finde es sehr spannend. Der Franziskus hat seine Urberufung im Kirchenbau gemacht. Also diese erste Beziehung mit dem Kreuz von San Damiano hat ihn dann dazu ermutigt, das kleine Kapellchen San Damiano aufzubauen.
und die nächste Kirche zu renovieren, weil er innerlich berührt war von dem, was er erfahren hat an Gottes Begegnung. Und das hat mir natürlich auch unheimlich gefallen, weil als Zieglerstochter, wenn dann einer anfängt mit Steinen, das ist auch was Tolles. Und dass das uns jetzt auf der Ebene verbindet, obwohl wir wirklich ganz unterschiedliche Wege gegangen sind, das tut auch gut, das tut auch uns beiden gut, weil es uns auf eine neue Ebene zusammenbringt, da haben Sie schon recht. Man hat auch ein bisschen den Eindruck, das ist so ein Weg zurück. Viele Menschen, je älter sie werden, Sie sind sehr jung, ich weiß, aber viele Menschen, je älter sie werden, haben ja ein anderes Gefühl für ihr Herkommen, haben ein anderes Gefühl für Heimat, bekommen ein anderes Gefühl von, da komme ich her, da will ich eigentlich auch wieder sein oder zu den Wurzeln zu gehen. Hat es ein bisschen etwas auch damit zu tun von Ihrer Seite? Das mag so ausschauen, aber ich komme jeden Urlaub, den ich habe, komme ich nach Hause. Also ich bin 3-mal im Jahr da, manchmal ist es wirklich nur ein paar Tage. Das kommt drauf an, also wenn man beim Scheich arbeitet, kriegt man kaum Zeit, den muss man manchmal mitnehmen. Ja, das finde ich oder er kommt mit. Das ist wirklich eine ganz tolle Neuigkeit. Ich habe das noch nie gehört, dass man den Scheich mit in den Urlaub nehmen musste. Damit man irgendwie, weil der einen Tag und Nacht braucht sozusagen. Also bei dem Geburtstagsfeier, ich weiß nicht mehr, ob es 70. Geburtstag von der Mutter, habe ich extra vorher gesagt, ich will unbedingt zu dem Geburtstag da sein. Und ich sagte, ja, mach mal. Und er ist dann nach München runter. Und dann habe ich gesagt, meine Mutter Geburtstag ist morgen, ich muss wirklich fahren. Und dann hat er nur gesagt, ich komme mit. Und was haben Ihre Eltern dann gesagt? Wie war das? Die waren nur geschockt, wieso da dieser Porsche draußen steht. Und da hat sich einer verfahren mit einer Münchner Nummer. Der will jetzt sicherlich irgendwo hin. Und da kann da mal jemand raus und dem sagen, dass der falsch steht und wir den Parkplatz brauchen wegen dem Geburtstag. Also er kam mit, zusammen mit seiner Tochter, und das war der eine und der andere kam mit bei anderen Feierlichkeiten, weil das ist auch ein sehr guter Bekannter und weil es mein ehemaliger Student auch ist. Und der kam halt mit zusammen mit seiner Frau, die ist die Tochter vom Scheich in Dubai noch und da musste ich manchmal so Zettel hinstellen in die Küche, geh bitte nicht ins Gästezimmer, da schläft der Scheich. Nicht, dass irgendeiner von der Familie kurz unten reinschneit und mal die Fenster lüftet oder irgendwas, das kann schon mal passieren. Okay, aber Sie sind irgendwie gedanklich ein bisschen auf dem Weg nach Europa, habe ich gehört. Bisher hat Sie das nicht sonderlich interessiert. Aber im Moment gibt es ein Ausschreibungsverfahren und Sie sind, glaube ich, sehr gut im Rennen für eine Universitätspräsidentschaft in Ungarn, also in Budapest. Das Interview ist Ende September. Okay. Und es gibt noch ein weiteres Interview, auch hier in Europa. Wir warten ab, was Dürfen kommt. wir sagen, das Land? Ja, ja, ist Österreich. Österreich, also... Ja. Auch ganz. Auch, ja. Und es kann also sein, dass Sie jetzt einfach sagen, jetzt könnte es interessant. Sie sind ja sehr auf dem mit dem Umweltgedanken auch befasst. Das haben wir noch gar nicht eingespeist. Sie haben auch für die UN gearbeitet, weil Sie und Sie machen sehr viel an energetischen Dingen. Die Klimathematik ist im Vordergrund bei Ihnen. Und da könnte natürlich Europa jetzt auch sehr interessant sein, weil hier doch einiges passiert, glaube ich. Also ich habe das war vor 15 Jahren in Dubai, die British University in Dubai aufgebaut. Das ist ein Prestigeobjekt von der britischen Regierung, die beste Ausbildung nach Mittleren Osten zu bringen. Und das war der erste Nachhaltigkeitsstudiengang im ganzen Raum dort unten. Und für die UN habe ich lange gearbeitet oder arbeite immer noch seit über 20 Jahren für die UN ICCC, das ist soziale Nachhaltigkeit, speziell für Integration für älter werdende Gesellschaften und das ist ein weltweiter Verbund. Vielleicht muss man jetzt sagen, ich habe irgendwann den Überblick verloren bei der Frau Löhlein, wo die schon überall war und was sie schon alles gemacht hat. Und dann hat sie gesagt, das ist nicht so schwierig, ich habe meistens 2 Jobs parallel, weil mein Hobby ist das Arbeiten. Und
übernehme Verantwortung und ich schaffe gern, schon von klein auf. Also Sie sagen, Sie haben nicht nur Uni, sondern Sie haben meistens dann auch noch Beratungs-, Regierungs- oder sonstige Jobs. Sie machen meistens 2 Jobs. Das stimmt, ja. Das ist sehr konfus für den Lebenslauf, weil man immer 2 Sachen parallel drin hat. Also wenn ich in der Regierung arbeite, kann es sein, dass ich in Privatwirtschaft noch bin oder bei der Uni und die 2 Stellen komplett voll ganz bestücke und dann halt die eine abends mache und die andere morgens. Bisher hat es geklappt. Nur in China durfte man aus regulären Gründen nur eine Stelle haben, aus visatechnischen. Sie haben nur eine Stelle, aber Füllt Sie völlig aus. Den Eindruck habe ich auch. Sehr viel Verantwortung. Ja. Und Sie haben auch mal gesagt, Macht ist schon was Positives, weil man kann gestalten. Ich glaube, auch Sie sind jemand, der sehr gern gestaltet, der nicht Macht ausnützt, um über jemanden Macht zu haben, sondern um Dinge zu gestalten, zu verändern. Das sieht man jetzt ja auch bei dem Klosterprozess, der schwierig genug wahrscheinlich ist. Ja, aber ich glaube, also wer kirchlich unterwegs ist, braucht eine Vision. Und wir sind von unserem Gott, glaube ich, in diese Welt gekommen, um etwas von seiner Botschaft an die Menschen zu tragen. Und das miteinander zu gestalten als Gemeinschaft, finde ich was ganz arg Tolles. Also wenn man das tun kann, wenn man gemeinsam mit der Gemeinschaft unterwegs ist, in diesem, ja, also ich sage es jetzt mal fromm, im Evangelium, in dem, dass wir eine Botschaft haben, dass Gott den Menschen nahe sein will, nahe kommen will, dann ist das das Tollste, was man tun kann. Da möchte ich auch mit ganzem Herzen gestalten. Und jetzt gestalten Sie zusammen. Ich habe gefragt, Frau Gisela Löhlein, waren Sie eigentlich schon mal in einem Kloster, haben Sie schon mal in einem Kloster übernachtet? Und dann sagt sie, nee, das wird jetzt das erste Mal der Fall sein. Wie war es denn? Ich hätte es früher machen sollen. Ich war immer nur zu beschäftigt, das ist das Problem. Und Ihre Schwester hat über Sie gesagt, das ist die Mutigere, Sie seien die Mutigere von Ihnen beiden. Sie seien jemand, der das Fremde, der das Offene interessiert. Das kann man ja wohl bei jetzt, was wir heute Mittag gehört haben von Ihnen, wo Sie gesagt haben, wer zu uns kommen will, wenn wir uns öffnen, da ist egal praktisch, welche Regenbogenfarbe er hat, ob es Männle oder Weible ist. Es ist egal, welche Religion er hat oder ob er keine hat. Ist das diese Form von Offenheit, die Ihre Schwester auch an Ihnen so mag? Das muss man Sie fragen. Also, was könnte das sein? Mir ist es wichtig, dass Menschen nach Sinn fragen und dass wir uns verbinden und auch ja, etwas menschlich Großes miteinander unternehmen, weil ich glaube, dass unser Gott uns mehr verbindet, als wir glauben. Okay. Das ist das, was Sie verbindet. Sie verbindet übrigens noch was, habe ich erfahren. Beide sind große Gärtnerinnen im Garten ihres Vaters. Zum Teil, also die Tomatenzucht muss legendär sein und die Zahl der geernteten Tomaten, die sie dann je nachdem, wer da ist und Zeit hat, zu Tomatensauce verarbeitet, das ist, glaube ich, ein Hobby von Ihnen beiden. Garten, jetzt nicht, man muss es bei ihr anders sich vorstellen, aber Garten, glaube ich, mögen Sie beide. Also ich mag Garten, aber das, was mein Vater da anbaut, finde ich manchmal schon ziemlich herausfordernd. Also er als alleinstehender Mann war er mal ganz stolz, mir zu sagen, dass er 101 Tomatenstöcke gepflanzt hat. Ich hatte eine Badewanne zu ernten und musste aus den Tomaten irgendwas machen, was man essen kann. Also das ist auch eine Herausforderung. Das ist eine extreme Herausforderung, finde ich. Wir haben Gott sei Dank einen tollen Tafelladen, der dann auch was abgekriegt hat, aber der Garten ist toll, der ist super, aber er braucht auch viel Arbeit und mehr Arbeit, als wir beide eigentlich Zeit haben. Aber Sie helfen ihm auch, wenn Sie kommen, haben Sie mir erzählt. Garten ist schön und Sie pflegen auch einen Garten, so gut es geht, selbst in den Temperaturen von Dubai. Ich spanne noch alle anderen Professoren mit ein. Ich bringe immer 2 Professoren mit, die sind sicherlich jetzt online aus Dubai. Okay. Die kommen zur Gartenarbeit 2-3 Mal im Jahr. Der Scheich kommt und die anderen zur Gartenarbeit? Nee, der Scheich kommt nicht zur Gartenarbeit. Nein, aber die anderen kommen auch. Es ist doch gut, was man alles so Bekannte so einsammeln kann. Auf jeden Fall
ich freue mich sehr, dass wir heute von Ihnen das erfahren haben und ich denke, es gibt einen sehr schönen Spruch, der auf Sie beide sicher passt. Schwestern sind zwei unterschiedliche Blumen aus dem gleichen Garten. Und ich denke, das kann man bei Ihnen sagen. Und ich fand es toll, dass Sie zu dem Gespräch bereit waren. Und ich verabschiede mich damit bei unseren Zuhörerinnen und Zuhörern an den Laptops. Und ich freue mich, wenn Sie den Gäste hier, wenn Sie morgen wieder weitermachen bei uns und diskutieren, was wir Gemeinschaft baut Zukunft mit vereinten Kräften hinbekommen könnten, wenn man sich gut vorbereitet, viel diskutiert und viel Fachleute zu Wort kommen lässt. Dankeschön für das Gespräch, Ihnen beiden und Ihnen noch einen schönen Abend, allen miteinander. Vielen Dank.